Seinen dörflichen Charakter hat sich das bereits 1961 in die Stadt Zwönitz eingemeindete Kühnheide bewahrt. Zu den gern angesteuerten Zielen im doppelreihigen Waldhufendorf gehört die am Waldrand gelegene Kleingartenanlage Waldfrieden. Derzeit stehen dort Gärten leer. Ein Schild am Zaun verweist auf die Suche nach neuen Besitzern. Zuletzt wurde in der Kleingartenanlage Waldfrieden das Kihader Kinder- und Schrebergartenfest gefeiert. Organisiert wurde das Fest von den Kihadern. Zur Auswahl standen jede Menge Mitmachangebote für Groß und Klein. Welche das im Einzelnen waren, sehen Sie bei uns in der neuen Ausgabe von ERZ TV das Magazin.